Das nei. So. Wobei. Menschen, die werden da angetrieben. Da ist Lava. Tsch, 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 und sterben. Da. Ja, ist auch gut. So. Also ich möchte dann sterben. Und was passiert mit der Rohstoff, was geht? Das ist jetzt eine knifflige Frage. Noch eins tiefer, echt. Dass wir da so einen Abfluss machen. Sie werden abgetrieben. Dass wir da noch mal eins tiefer gehen. Dann sterben sie gleich in der Lava. Das ist... Nein, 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 nein. Nein, da müsste ich schon hoch bleiben, so. Sonst können sie überleben, aber die zwei eigentlich. Da müsste dann eigentlich der Rohstoff können abfließen. So. Da durch. Theoretisch. Genau. Da ist dann eigentlich der Rohstoff so runtergekommen. Wohl. Ich glaube, ich bringe ihn nachher schon um, weil der nervt mich sonst nur so. Weg mit dir. Auch schön. So. Den an, der da. Also ich muss zugeben, es macht mir jetzt echt wieder Spass im Moment, aufzunehmen. So, Zeit gegeben, da habe ich gefunden, jetzt schon wieder. Aber jetzt, ja, sieht man wieder ein bisschen etwas, dass das Projekt vor Augen haben. Finde ich es cool. Okay, mal checken. Nein, nicht. Puh, da. Aha. Okay. Gut, dann habe ich das Problem. So, geh weg. Gut, weg mit dir und weg. Genau. Dankeschön. Das habe ich gedacht, dass das kommt. Darum tun wir die Decke weg. Also so. So. Und so, dann tun wir da Fackeln drauf. Ja. So. Dann müsste es eigentlich gehen. Also, wir haben überall El Rando. Da könnten wir eigentlich noch einen Abfluss machen. Ja. Mit noch einem Gang, der da durchgeht. Bei Skelett schwimmen ja gern. So. Die wollen nicht untergehen, das ist genau ihr Problem dann da. So. Ach komm, jetzt nervst du langsam. Schau, ich kann das schwer, gell? Wenn du nicht aufhörst zu stöhnen, dann komme ich runter. Dann heisst es gute Nacht um 6 Uhr, gell? Schau mal. So stelle ich es mir etwa dann vor, wie wenn ich jetzt da wäre. Genau. So. Dann würden die Items da unten durch. Ich komme jetzt wieder runter. Ich komme da hoch. So, komm, dann machen wir weiter. Jetzt Du gehst weg da. Dankeschön. Bei dir. Ist es so? Aha. Der dann aber nicht. Nein! Schnell! Das habe ich gemeint mit Wasserkübel. Warum ich froh bin, dass da ein Wasserkübel, dass ich keinen dabei habe. Und du, da bist tödlich, die Wand. Zack. Die kann also so weit führen. Mhm. Das muss eigentlich nicht sein. Eigentlich so gern. Nicht schon wieder. Also, müsste es da eigentlich noch eins tiefer sein? Das ist schwierig. Wenn es von oben Wasser kommt. Da wird man wo nicht da hin. Und das ist eigentlich die Lava sein. Dann ah, okay, ich glaube, ich weiß das Problem. Ich glaube, ich weiß es. So, weg. Es ist nicht gut da, es muss höher sein eigentlich. Mhm. Höher. Ich hab doch den weggenommen. Dankeschön. So. Komm weg. So, Komm mich doch wieder bewegen, so. Noch eins höher. Das heisst, der Rand muss noch eins höher. Weg. Mhm. Jetzt bin ich aber gespannt. Ob das irgendwie funktioniert, oder ob das blöde Schwachsinn ist, den ich jetzt gerade baue. So. Da könnte man auch noch schnell ausleuchten. Sicherheitshalber. Ich gehe mal weiter oben. Das sieht man nicht. Yeah. So. Ja. Wenn ich jetzt da Lava nicht tue. Aha. Wow! Wow, mein Kollege. Puh, mich sogar verschrecken. Zack, dann geht das gleich da runter. Ich müsste wie... Ah. Aha. Wenn es so wäre, kann ich dann gleich Schaden nehmen? Wenn ja, wäre das ja super. Selbst Beispiel. Ich kann das eigentlich gerne wieder wegnehmen. Dankeschön. So. Mhm. Dann zum Testen. Da. Die da. Hopp. Ja, ist gut, ist gut. Verschwind doch endlich, ich brauch dich nicht. So. Dankeschön. So, jetzt da. Wird an. Ich jetzt sag mal das so an. Wie das jemand fließt. So, und jetzt. Da Lava drauf. Nein, nicht da, da. Ach, sonst machen wir es doch einfacher. Also, ist das so schwierig da? Dann geh jetzt mal bis da. Die da oben lasse ich mal, das sieht cool aus. Nein, du bleibst da. Blöde Lava. Was ist das? Genau. Du gehst weg. Dann du gehst doch weiter da runter. Ist das herrlich, oder? So. Das wär's, glaub ich, ja. Du gehst weg und du kommst rum. Genial, genial. So. Keine Ahnung, ob das etwas wird am Schluss. Vielleicht mache ich einfach das Sterben nur durchs Runterfallen. Also, ich könnte es gleich mal testen, nachher so. Zack. Und dann müssten wir schauen, wegen der Richtung. Die kommen also da runter, zack. Genau, auf allen Seiten. Und nachher würde es eigentlich auch da durchgehen. Ich möchte aber eigentlich gerne da eingeschränkt, von beiden Seiten und von hinten. Da auch. Da habe ich gerne einen Lavafluss. Geht ja noch länger. Einfach so. Prima. So habe ich's wählen eigentlich. Dann wäre jetzt so an. Okay, wir sehen uns im nächsten Part.